rüberschieben. Dann zerplatzt dieses Luftballon. Hier oben sind Legosteine drauf und wenn dieses Luftballon zerplatzt, dann werfen diese Legosteine die Dominosteine um. Man wird so bis hier und dieser Dominostein schiebt den Lokmotive nach vorne. Hier ist ein bisschen höher und wenn es hier ist, dann geht es runter ein bisschen und dann kann die Lokmotive alleine hier hinkommen und stößt die nächsten Dominosteine wieder ab. Der letzte Dominostein hat ein Seil angebunden und dieser Seil spannt sich an diesen Schild dran. Und da hinten ist ein Ball und danach, wenn dieser Dominostein umkippt, dann kommt das Schild zur Seite und die Murmel hat freie Bahn und kommt hier rein. Und da ist die Maus und wenn sie reinkommt, da sind schon 2 Bälle, damit das Gewicht auch stimmen kann und sie drücken dann die Maus auf der linken Taste und dann sende ich dir eine E-Mail. Okay.